sind die Elis rausgehen. Hey, ich bin zwar Fisch, aber gut. Yes, der Fisch, aber na ja. Ja, na, ich hab rausgehen, Dennis. Der Thomas ist weg. No, Arena spielen. Arena? Na. Ja, Arena. Jo, Eli, box in Arena rein, ich will Arena spielen. Mach mal Arena mit. Alle nausgehen, alle nausgehen, weil dann werden wir unterschätzt. Arena ist ja voll geil zwischen Leben. Alle nausgehen, Backpack, nausgehen, Pickaxe und net den Gleiter an, also. No-Skin Picke du ich net, seh ich gar net ein. No-Skin Picke du ich auch net, die da, die Orange Justice hab ich auf einem anderen Account, aber da net. Ja, du hast den Makro drin, also ich net. Ja, schon. Hey, einer schaut mir zu. Leute. Einer schaut grad. Fette Drache. Der ist schon echt geil. Der fette Drache. Oh, jetzt schaut er nimmer. Den hab ich auch, weil ich immer das Pack gekauft und das Lava Pack und da war der Drache dabei. Das ist ein hässlicher, der ist fett. Beuteboje. So ein hässlicher lilaner Ding. Da war einfach so ein komischer Fisch, der Fisch ist also hässlich, der Fisch, der kleine, der Tobi hat mir grad geschrieben, also im Chat: „Du kleiner, netter Junge.“ Und es ist so Ja, drück mir jetzt alle bereit. Man kann, warte, nein, ich möchte nicht den Skin haben. Ich möchte nicht den Skin haben. Maybe next time, du Hurensohn. Na, ganz sicher nicht den. Ich spiele lieber einen toten Pool. Du kannst diesen Spielmodus derzeit nicht spielen, steht es bei Gado. Ich möcht dem mit den meisten Punkten Ding geben. Gruppenadmin. Ich hab 1000. Ich hab 1150. Eli, wie viel hast du? Was? Aua, macht YouTube aus. Wie viele Punkte du hast? 920. Punkte. Okay, jetzt passt. Mal Gruppenadmin, ich hab 2175. Ich bin Gruppenanführer. Jo, weil er sonst in der Arena spielen kann. Der Herr muss immer einen Admin kriegen, sonst kann man nicht spielen. Gib mir einen Admin. Wer? Der Beste? We're going on a trip, and I hear a rocket ship. Take me to the sky, little lifetime. Jetzt werden wir verschwitzt. Müssen wir komplett einsweaten, weil jetzt lauter. Ja, okay, es wird ja. Little lifetimes. Vom Display ist kaputt. Er will Skinny Jeans und Zuckerfranzuse. Die 10-Jährigen, weil wo sie zu? Eli, weißt du, wo sie so ist? Kannst du mal nachhören? Was? So, Leute, jetzt da mal alle TikTok, aber. Und schwitzen wir. Settles bleibt. Eli, der eine Typ, den wo ich drei Headshots in der Luft gemacht hab. Lul. Der arme Kind. Da war mein L2 wieder am Start, der Excalibur. Mach die Musik aus dem Stream. Der Streamer. Trotzdem, das ist blöd. Voll geil. Ja, Mann. Der hat mir mega Bock. Das ist schon so ein altes Lied. Der Marco Gleiter und No-Skin, die passen nicht zusammen, ja, das ist lul. Mein Outro-Skin. Ah, mein Outro-Skin, lul. Mein Outro, Timo, gängen drei, vier Leute mit, vier, vier, ja. Oh Gott. Oh, zwei, das gängen voll viel unser Häusl. Timo. Ja, ich geb nix. Die Scheiße. Schön, sauber. Aber es laggt bei mir. Goldener Lothar Matthäus. Fix goldene Lothar Matthäus. Hab den, jetzt haben wir die Runden gewonnen. Die goldene Lothar Matthäus, Digga. Ah, Mann. Jetzt haben wir drei Leute. Ich hab einen goldenen Lothar Matthäus. Wie denn die da alle? Ich hab drei Leute, Digga. Die haben null los. Ich hab den einen Head gegeben. Bots. Im Endgame han ich die heftigsten Schnitzer. Timo, schau mal in meinem Stream ein, wie ich die grad geflext hab. Ja, bitte schau mal schnell nach. Der wo ich Pickaxe hab, der hat net amal das Pickaxe angefangt, weil der so kacke war. Das is ein Lamm und das hol ich mir jetzt schön da. Ach, Digga. Timo, Alter, ich wollt's eigentlich nur aufmachen. Wenn man's aufmacht, kriegt man ja XP. Wie kacke is denn der? Schau dir den einmal an. Schaut euch den einmal an, der hat halt den Auto. No Pickaxen, no Pickaxen, no Pickaxen. Na, ich bin jetzt gescheit Arena. Hopp, ja. Ey, schau mal bitte, Timo, schau mal in meinem Stream, wie ich die grad weggeholt hab. Ach, Timo, du hast eh so viel Mats. Hast net. Jetzt schau bitte mal nach. Ich hab's halt von Dachel aus gesehen, ich möcht nix sagen. Ach Mensch, das is schon wieder kacke. Da kann man net die 500 Mats mitnehmen. Ja, dann ich nemm eh immer net so viel mit. Ich farm immer so lang ab, bis der sich gar nix mehr mitnehmen kann. Mann, geh halt weg. Gleich wird gepisst. Jetzt wär einfach mal net aggressiv, gell, Männes? Komm, geh mal Healboost. Und sweaten wir mal richtig ein. Dann gehen wir wieder zu der Brücke zum Slurp Boost, oder? Ich möcht halt noch ein wenig looten, weil da fast noch nix lootet is, aber ja. Ich hab einfach einen Lothar Matthäus, das is net dein Ernst, ich hab einen Lothar Matthäus. Ein goldener Lothar Matthäus, oder was? Ein goldener Lothar Matthäus. Ja, fix, ey. Jetzt haben wir's gewonnen. Wir können nur mehr verlieren. Lila Chest. Wenn da nochmal ein lila Lothar Matthäus rauskommt. Ach, Digga, ja, Timo, und ein Lothar Matthäus und ein Lama. Davon. Krieg ich oa Waffen davon. Nö, das is mein Loot. Ich hab ein Lothar Matthäus, ein Lami und ein Spaß. Mann, und ich muss mit der grauen MP umeinander rennen. Ich hab auch graue MP. Das is das. Ja, bei grüne. Da, wenn ich jetzt noch mehr blaue MP krieg. Grüne MP. Ich hab only grün grad. Nur grünes Inventar. Ich hab gesagt, ich hab mir gedacht, mir looten jetzt noch, weil ich krieg safe noch Spaß. Aber Spaß gekriegt. In dem Häusl, wo du grad rein bist, Timo, ich hab nie Lack beim Loot. Ja, ich hab so Gefühl, der nie Lack beim Loot. Das letzte Mal den Win, wo ich mit der Lea geholt hab, da hab ich in Endgame noch mal die grüne Tac gehabt. Kann man sich ja weniger beschweren. Wo is die Zone? Die is noch nie da gewesen. Sollte is normal immer in der Zone. Ja, is in der Zone. Nein, aber nicht ganz. Der Eli die Zone vorher. Basti, kommst du oder wir nehmen den Korn? Timo, warum gehst du eigentlich her, wenn du eh fast voll bist? Tschüss, Snacken. Ein Lami, ein Spaß und ein Lothar Matthäus. Kommst du oder soll ich so hauen? Ja, ich komm schon, ich komm schon, ich komm schon, chill. Chill. Ich will jetzt kennen, der Tryharder mit ihren OG-Rig kennen, was sie in der Season 12 gekauft haben. Haha, ja, Mann. Genau die. Die kommen jetzt mal, die kommen jetzt. Season 12 Recans weiter. Die, was in der Season 12 OG gekauft haben. Ich sag's eigentlich, ja, die nehmen uns gleich, die nehmen uns. Es gibt ja wirklich Leute, die sagen, sie haben den OG gekauft und haben dann vorgestern oder so wieder gekauft. Nicht! Nicht! Nicht abbau! Nicht! Ich bau ja nicht ganz so, ich bin auch nicht ganz blöd. Österreicher nimmer blöd. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ich hab ein Jump Pad aufgestellt, dort das eine is ein Deppen und dann fliegen wir mit Richtung Agentur. Also wenn du jetzt da grad ein Jump Pad gesetzt hast, was bist du da für Intelligenzbestie? Hey, wo is eins? Steht bei der Brücke dort links. Wo? Hey, ich hab grad übertriebene Lags. Du sagst es ja nicht, bist du eigentlich komplett blind? Hä? Bist du eigentlich blind? Enemy spotted. Bist du eigentlich blind? Ja. Leider stand ein paar Gegner. Ja, wenn's du schon vier pusht, ich kann auch nix tun. Ja, kennt sie jetzt mal, oder? Ja, ich bin schon gleich da. Gehen wir den Minen hinten, oder? Gönnt euch einmal meinen Gleiter. Gönnt euch einmal meinen Gleiter. Noch die fette Oktopus-Pisser drin. Marco is best. Soll ich nochmal ein Jump usen? Oder? Ja, kimmen wir uff Agency, Affe. Kimmen wir uff Agency, ja, mach, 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 schnell. Ma, was machst denn du? Ja, was machen ich? Ich schau, dass Die gängen volle Pulle drauf, gell, Menes? Den hat's weggetan bei mir. Hier is nur einer. Sauber. One-Shot. Hab ich. Hab zwei Leut. Dort noch. Ich hab ein ganzes Trio bei mir. Mit was schießen denn die? Ich hab ein ganzes Team. Weg. Hab nur mehr einen. Hab auch einen. Hops. Ah, goldener Lothar Matthäus, auch für mich. Ich bin im Tresor. Der ist so halb looted. Ich nemm kein MP mit, gell, weil ich hab Tac, oder? Soll ich das so machen? Nein. Da kein MP nachher mitnehmen. Oder schau eine. Soll ich Safe nicht. Pistol, Muni, Pistol. Da han Team-Dinger. Okay. Jetzt hab ich schon voll, jetzt hab ich schon voll. Timo, soll ich MP mitnehmen, wenn ich Tac hab, also lilane? Nein. Nicht, okay. Ja, okay, ich gönn mir schnell die Schild. Gibt's da noch ein bisschen, ja, eher, also grüne? Nein, glaub nicht. Ich bin full Mats. Goldene. Ich bin Digga, ich hab aus Spaß vier Fisch. Vier kleine Fisch. Ich hab zwei Fisch. Minis. Ich hab zwei Fisch. Sechs fucking Minis, Tommy Gun und ein Lothar Matthäus. Ich hab noch die Kartondinger da. Drei Medkits, sechs Minis, zwei epische Fisch. Ja, ja. Ein Tac und kleine, ja. Mann, ich farm noch oben Mats, obwohl ich voll bin. Kommst du mit, Eli? Hey, erste Runde Arena kommt wieder dazu. Und das auf die Pokale da. Da schießt jemand auf mich. Wo? Gegner. Keine Ahnung. Eine, oder? Rein in die Olga mit Jump Pad. Hat jemand ein wenig AR-Muni? Push das mit Jump Pad. Hat jemand ein wenig AR-Muni? Ich geh, ich geh, ich geh. Bitte. Ich hab 700. Ja. Da kannst du schnell droppen, bitte. Ich hab 28. Komm halt her! Bitte. Digga, was machst du? AR-Muni. Da, 177. Ich hab gesagt, ich setz Jump Pad. Ah, ich bin sniped, ich bin sniped, ich bin sniped. Da ist nur irgendwo einer. Brauchst du einen Fisch? Einen epischen? Nein, ich hab schon. Ja, ja, gönn einen epischen Fisch. Drop, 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 drop. Komm. Mach doch schneller. Genau, wir müssen den da oben holen. Den da. Wir müssen auf den, gell? Like, geht's mit, Manos. Optics, sind noch alle. Ey, wir gehen auf den links von mir. Ja, mir wird halt schon wieder geschossen von anderen Seiten. Optics, ich bin so. Da kommen noch mehr, Eli. Hilf mir, wir müssen dem Basti helfen. Hinter uns kommen noch mehr. Wir müssen dem Basti helfen, komm. Nein, nein, es passt schon, ich komm zu euch. Nein, wir kommen zu dir, weil hinter uns kommen noch mehr. Ja, vor uns oder hinter uns, was machen wir? Vor, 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 vor. Hinten, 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 hinten. Die vorne sind alle gut. Warte schnell. Ich bin im High, Leute, ich bin im High. Ja, ich komm, ich komm. Down. Hab unter mir einen One-Shot, sauber, Eli. Oh, fuck, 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 ich bin leben. Was? Eli, im Busch, im Busch, im Busch. Busch, überall, überall, überall. Eli, verkämpft dich, verkämpft dich, verkämpft dich. Zurück, zurück, Basti, komm, zurück, zurück, zurück. Sauber, Basti, sauber, Basti. Ehrenmann, Ehrenmann. Basti, bist du noch da? Timo, Hand bei dir, ui. Ja. Hey, ich hab einen Hit gefressen, bei mir ist einer. Sauer auf mich, weil mein Bruder zu blöd ist. Dann scheißen die Tier leise zuzumachen. Und Rebecca getriggert. Komm alle auf den unter uns. Dieser Nieder, der hat Panzer, der hat Panzer. One-Shot. Ja, den holen wir. Der ist One-Shot. Haut na, haut na, haut na. Der finish. Kann ich bitte geile Waffe haben? Pump, ja, genau, danke. Gegner, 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 irgendwo hier. Wart, ich muss mich schnell healen, gell, Leut. Magst probieren, Lo? Oh fuck, Zone, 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 wir müssen Zone, wir müssen Zone, geht's mit schnell. Hinter uns, hinter uns, hinter uns! Oh, ja. Bei mir auch noch mal die rushen. Kommt denn? Da, der Spasti hat einen Kopf raus. Gönn dir, du Spasti. Ich hab schon eine. Hey, ehrlich, passt für dich. Okay. Zwei Knock. Schön. Wo ist denn Spaß? Nein, der ist so low, der ist so low, der ist so low. So low. Timo, gib mir, gib mir, gib mir. Wo ist der hier unten, der Ninja-Skin? Finish der, finish der. Nice. Schnell, healen, healen, healen. Ja, healt. Der Papa soll healen. Da ist, da liegt nur mehr Lothar Matthäus, da liegt nur mehr Lothar Matthäus. Da ist jetzt Geisker. Kai, ja, den gönnt, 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 Mann, das gönnt. Kann mir wer Schild droppen für den Backup Heal? Da passt die Medkit. Medkit brauchen wir. Medkit. Schnell, wir müssen Zone. Männer, wir müssen Zone. Hey, wir haben absolute das zu mir. Hey, wer hat meine Medkits mitgenommen? Ich hab nur noch ein Medkit. Ja, ich hab zwei, ich hab zwei. Sorry. Jemand, die braucht keiner. Basta, basta. Ja, das ist nice, gerade wir holen mir die Runde. Wie viele Kills habt ihr? Sieben, sieben. Vier, ja. Nice, 13. 13, 17 Kills haben wir. 17 Kills und es leben noch sauber. Biggie? Weiß jetzt nicht. Ja. Minis. Minis liegen da. Kein Minis nehme ich mit, oder? Ja, ja, nimm mit. Ich hab zwei. Einer liegt noch da. Leute, gehen wir wegen am Zone ran, ich mag nicht direkt in Struggle mit deinen, ja. Das ist echt belastend, sonst. Och, komm, rennen wir wieder rein. Da ist einer! Da direkt! Ja, da ist auch einer, da ist auch einer, da ist auch einer. 100er, 100er, da! 100er, ja, hinterm Baum, ja. 100er gefressen. Pass auf, der Sniper. Ja. Die Baumcamper, da hab ich ein bisschen einen Besuch abgestattet mit der Minigun. Ready jetzt gleich noch schön an. Hinter dir ist One-Shot, der ist One-Shot. Ich bin auch One-Shot, weil ich hab wieder einen MP-Laser gefressen. Headshot, Headshot da hier. Gegen hinten ist One-Shot, da kommen nur mehr, da kommen nur mehr von links. Der Thomas lockt mich grad wieder ein. Schon eine Weile. Ich will gleich jetzt. Helf mir jemand. Hau ich bei dir. Heal dich, heal dich, heal dich. Habt ihr bei mir? Schön, Timo. Kannst du schauen, dass du nicht verreckst? Weil die haben noch die, wo auf uns snipen von Osten. Ja, gönn dir halt Medkit, Mann. Ich war schon durch, aber nein, er gönnt es wieder nicht. Ich überleb's cheesy, ich hab bei mir den einen und bei mir den anderen One-Shot und bei Nelly halt den anderen. Ich hab schon wieder den eher Sniper, also den Sniper-Glitch da. Dass das einfach so verschwommen ist, das Ziel. Lass ich das jetzt mischen bei mir, unter mir, unter mir. Hat jemand Shield, hat jemand Shield? 3 Minuten. Mann! Ficken! Er finisht! Mann! Ach nein, er finisht. Beruhig dich, komm. Wir holen das. Digga! Nur weil du bist, holen wir das jetzt noch. Sky Score. Na, magst du Sky Score? Was will ich denn da, Mann? Ich hab kein Shield und er gibt mir wieder den One-Pump. Ist schon blöd. Als da das wissen, dass ich streame und jetzt für Video bra. Oh, von hinten. Heal, heal, heal. Ah, eben, Mann. War einfach so, war einfach so. Ich kann auch verrecken, ich kann auch verrecken. Das ist nicht so wichtig. Hauptsache, du lebst weiter. Wie sie rebootet oder respawned war. Einfach auf die Kinder, die nicht hören, die nicht treffen. Okay, jetzt. Ich geh einfach weg mit dem Tor. Sorry, mit dir war's jetzt, ich hatte nicht healen können. Basta, basta. Gingen alle auf mich von der ganzen Map? Scheiß drauf, komm, zieh durch, schau, dass du vielleicht verreckst. Und mach da ein schönes Leben. Hast du Jump Pad? Nein. Ah, nix. Scheiße. Das ist blöd. Edite die mal nach unten. Ich wart noch, ich wart noch. Nein, ich mach alles so. Nein, ich mach alles so, das ist mein Trick. Ach so, ja, also, wenn noch einer geht. Nein, wenn noch einer geht, dann edit noch. Durch den Trick, aber wurscht. Wieso ist denn der? Renn einfach weg dort. Ja, das war schlecht. Oder du musst weg rennen, Platzierungspunkte. Waren jetzt schon gescheit wichtig. Ich bin kein Pussy. Junge, Platzierungspunkte han 60. Das ist kein Pussy-Movement, das ist eine normale Arena. Man rennt immer weg, wenn man gerade low ist oder low. Man hat nie Bock auf den Fight in Arena. Außer es ist ein Bot. Beziehungsweise ein schlechter Gegner. Sauber. Ja, geht's zu dir, Fimo. Und was du gekriegt hast, war gut. Ist auch nicht was wert, Alter. Ey, geh nach unten, geh nach unten. Der kriegt den Mörder. Sauber, sauber, sauber. Finish, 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 finish. Sauber. Ein Ding für den King, Alter. Für unsere Seiten. Geh runter. Du wirst runtergeschossen. Ja, ich geh mir meine Minis. Nimm den Heal noch mit, den, wo da liegt, Medkit, nimm mit. Ja, schön, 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 schön. 20er Bombe in der Arena ist heftig. Die können aber nicht eine Sekunde noch mit chillen, ihr Leben. 11, 4. Haben wir 21 Kills, by the way. Muss ich schon mal anmerken, ne? Also, das ist gut. Finish, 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 schön. Hier. Schön hier. Och nee. Boah, du hättest finishen müssen. Oh, wart auf den Finish, wart auf den Zone Finish, wart auf den Zone Finish. Nein, von überall. GG. Nice Runden. Nice Runden. Wir haben 20 Kills gehabt. Sauber, Männer. Na, wir müssen wieder runnergehen. Wir müssen wieder runnergehen. Oh, das war schon wieder lost. Der hat schon gewusst, dass er stirbt, aber hat man noch finishen müssen. Ja. Männers. Männers, wir haben die maximal Zweite. Wenn's eh nicht verreckt, hätten wir die Runde gewonnen, aber ich hab nichts mehr da gehabt. Gerrit Thomas. Ach Mann, jetzt können wir nicht mehr Arena spielen. Ach Mensch, jetzt können wir nicht mehr Arena spielen. Spielen wir halt Mörder? Zombie. Oder Mörder? Oh, ich möchte Arena. Ja, komm, dann spielen wir Zombie. Komm, los Zombie spielen. Mit meinem Hacker. Ja, kein Spiel mit Zombies. Na komm, bitte nicht. Doch. Ich hab den Code nicht mehr. Den hab ich bestimmt noch. Na, dann los, los, ein Boxfight, 2 gegen 2. Okay. Eli, das Gameplay hast du aufgezeichnet, wie ich alles rasiert hab. Mhm. Das musst du mir schicken. Kannst du den Stream anschauen, wie du es rasiert hast. Schau dir mal an. Und kannst du auch die Anfangsstelle anschauen, wie ich rasiert hab. Mhm. Schau dir mal die Anfangsstelle von mir. Komm bitte. Mach. Schick mir einen Link schnell vom Bot, dass ich jetzt such. Ja, warte schnell. Mann, kannst du es bitte auch da, weil man das im Stream so laut hört. Null. Timo, kannst du es auch schauen? Okay, jetzt die. Also nicht Zombie-Map, sondern komm, Timo, los gegeneinander, ich und du gegen die anderen zwei. Ich bin der Mörder. Mörder. Nein, das passt, die Boxfights. Boxfight. Ich hab zu den letzten Fisch, aber egal. Is ja egal. Jeder gegen jeden Boxfight, oder? Na, na, Thomas, nur noch ein Team und 10. Also, wenn es jetzt 2 versus 2 net hat. Ja, wart, wart. Ja, ja. Thomas, du musst mir dann mehr oder weniger carryen. Oh, der Dance is so geil. Mein Papa war grad einfach mega sauer auf mich, weil der Joni zu blöd is, nach dem Scheißen is wechselt's, is wechselt's. Ach so, hat sich das schon eingegangen, blöd. Team 2. Es müsst Team 2 geben. Timo, geh einer. Gut. Passt, dann starten. Ich bin einfach die ganze Zeit weggerannt. So. Hast du das am Anfang von mir gesehen? Das war krank. Ja, maximal oder so. Ha, das is mir falsch angereist. Muss ins Video unbedingt rein, das von dir und so. Ja. Machst du immer Best-ofs? Na, ein Video über. Also ich hab schon lang keine Videos mehr gemacht, aber ich mach, ich glaub, oft Videos über mein Gameplay von Streams. Ich hab mir's nebenbei alles. Wer? Hier. What? What? Thomas! Nur weil ich jetzt hier einfach durch die Treppen durchgehe, ich war grad so mega geflasht. Warum bin ich durch die Treppen durchgefallen? Timo, du hast irgendeinen schon gemacht. Ja, ich hab den einen 110er gegeben und drei AR-Hits, glaub ich, oder zwei AR-Hits. Also kurz vorm Down gehört. Ja, aber ich schau die ganze Zeit das an, ich bin grad ein wenig. Oh, hast du meinen Anfang gesehen? Oh, komplett Flex. Ja, null. Ja, mein Flex am Anfang. Okay, smooth. Hört man die im Stream und die anderen? Ja. Warum dauert es so lang? Hey, lul. Timo, es geht weiter. So, ja, auf das nichts mehr. Ja, danke fürs. Was? Nein, gespielt. Die kommen. Hey, der Thomas is weg. Ich swipe grad so ein. Ja, ich kann da nicht wieder Ding spielen, wenn der andere weg is. Ja. Hey, lel, das macht keinen Sinn. Ja, aber ich wollt's grad auch nicht. Ja, den, komm, ich mag den. Pickeln. Ich hab mich Lobby pickeln. Kannst gerne mal raus, spielen wir wieder Trio. Arena. Warum ist auf überhaupt reingegangen, Mann? Thomas is ja echt die Legende. Warum? Ja, der kommt einfach rein, um offline zu gehen. Ich muss oft aufhören. Ich schau mal, wie weit wo mein Update is. Noch 6 Stunden. Ach so, wahrscheinlich, weil, ja. Also das anzeigt. Warum? Hey, mir schaut jemand zu. Schaust du grad mein Stream, Timo? Basti, du musst den Kicker dort. Hey, einer schaut in meinen Stream, schreib mir rein. Hey, Leute, ich müsste Ah, der Thomas ist ja irgendwie da. Genau, und jetzt da mal. Hey, Timo, schaust du grad mein Stream? Division 6. Mach mal, ich bin dann Division 4, 5. Soll ich den anderen Skin mal spielen, vielleicht den da oder so? Weil der kleine Guder, die scheiß Dynamo, wenn ich käme, dann hätte ich ihn nicht überlebt. No-Skin haben die allerbesten. Okay, ja, ich spiel. Wir machen schnell einen No-Skin-Dance mit einer Binden. Das ist einfach der geilste Dance in der Welt. Boom. Der Skin ist nicht gut. Ich hab die geile. Der Skin ist gut. Genau der, genau der ist perfekt. Wir waren Ben. Ben ist Beste. Ben ist der geilste Dude. Ben ist Beste. Ist gefühlt der Tfue. Verzögerung, seht ihr das im Stream? Den Stream dänzt noch, wie dänzt grad. Jetzt sag ich's, dänzt noch. Nice, Digga. Grad ham wir Runden kemmen. Okay, Leute. Meschers. Die Runden wieder, ich hab's im Gefühl. Nein, ich hab's nicht im Gefühl. So, die Runden nix. Jetzt kriegen wir's. Wir könnten vielleicht ein wenig öfter zu dritt Arena ansuchen. Ja. Ja. Baut ma Division 10. Vor allem, ich hab jetzt einen Duo mal gefunden letzte Woche. Dann haben wir richtig viel Arena gespielt nachher. Und jetzt kommt Arena Trio rein. Jetzt müssen wir wieder ein Trio mitsuchen. Wir haben zu dritt. Ja, wir haben jetzt schon zu dritt. Können wir gern so weiterspielen, ganz ehrlich. Wir haben eigentlich voll das gute Team, so wenn's auf das geht. Mhm, ohne jetzt. Weil das nämlich Kooperation ist, der wo mit uns spielt. Richtig schön. Gehen wir dann hin, Mannes? Na, nicht lazy. Oder? Doch, lazy, Hot Drop. Lazy, meinst du? Retail ist bestimmt Hot Drop. Nein, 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 nein. Lazy ist mega lazy. Männers und Weibers, wir gehen in die Sulle Männer machen oder so. Also ich geh lazy. Oh, da gehen da viel mit. Oi, oi, oi. Da gehen kaum mit so. Im normalen Match gehen wir da viel mehr mit. Ist der drauf? Aber Ist er tot? Hat jemand Weapon? Aber finish. Aber, Hallo, hilf mir, ich hab keine Waffen. Timo, warum hast du mich sterben lassen? Chill doch mit deinen Lippen, Mann. Ich hol die doch. Sorry, aber ich hab Ja, ich hab keine Waffen gehabt. Da gibt's echt eine Waffe. Mensch, Mann, Krieg ich Waffen? Krieg ich die Muni, bitte? Ich hab keine Muni für die MP, danke. Schon wieder super. Ja, hallo, in dem hässlichen Häusl gibt's voll grad Rush. So, next. Mega der gute Spieler. Mega der gute. Ja, ich hab gar nicht mehr. Ja, du bist schlecht. Hey, lol, wir haben zu zweit. Helf mir mal. Helf mir mal, jemand. Gut. Ja, helft mir. One-Shot vor dir, Ellie, den hast. Ah, fuck, Alter, der blöde Pisser, der. Achtung, ich bin Timo, ich komm mit, ich komm, ich komm. Mega low. Timo, den holst du. Timo, den holst du. Der ist so low. Der hat von mir schon so Ich komm, ich Was für low? Ellie, schnell, schnell, der ist One-Shot, der ist One-Shot. Ja, guck, dann haben die einfach den scheiß selben Skin. Digga, hol doch, Ellie, was machst du? Hol mich, hol mich, der ist so One-Shot. Der healt sich doch, was machst du denn, Ellie? Ja, ich verreck. Der ist so One-Shot. Ja, geil, der Was für One-Shot? Die hab ich mit dem Spray gegeben. 45er Hit hat er halt, 45er White Hit hat er gekriegt. Kämpft zwar nicht mehr, die war kurz, die war kurz. Die ist die nächste. Nein, ich muss off, sorry. Dann lohnt schneller. Bleib,